An Horstie, what a wonderful world. Ich lernte dich kennen in den 90ern, als der Shit noch weich und die Musik noch laut war. Aber du warst anders als die anderen, spieltest Hendrix wie kein anderer. Du warst der Wurm im Herz, dieser Kümmerstadt, die stets Drogen und Suff, aber nicht viele Helden hat. Du sagtest mit nem Grunzen, in Düre schaffst du's sowieso nie, heißt du nicht Schumachers Tünn oder Jesus Kalleloni. Ich seh dich noch vor mir, wie du Düren disst und eine Flunsch ziehen traunst, dann ist doch alteres. Ich war einmal bei dir, in deinem kleinen Paradies, wo in der Küche tausend und ein kleines Vögelchen fliegt. Und du warst wie ein dünner Buddha, mittendrin, mit deiner Gitarre und hast nur gegrinst. Deine Musik war zärtlich, aber voller Ecken und Kanten. Warme Geräusche, die Haken schlagen und Bilder sperrig mit nem Kribbeln im Magen. Das letzte Mal, dass ich dich sah, saßen wir bei Jutta und du warst ganz entspannt und klar. Du lachtest. Nochmal schönen Dank, du Kinderpunk! Ihr machtet den Rock'n'Roll endgültig krank. Und heut denk' ich an dich, Philorosis. Du Patron der einsamen Seelen. Du wirst Düren sehr fehlen. Mr. Smash, ganz in Ruhe, der die Ruhe gestört. Jimmy wird sich über dich freuen. Mach's gut und what a wonderful world.